Morgen zusammen. Heute habe ich mal wieder einen schlechten Weitwinkel in der Hand. Und das heißt, heute gibt's mal wieder einen Vlog. Okay, jetzt in Basel. Der Noah ist inzwischen auch da. Sali Noah. Hoi. Ah, übrigens, ich zeige mal das Wichtigste vom heutigen Dreh. Das Wichtigste vom heutigen Dreh sind natürlich Snaggetti Zweifelchips. Kauft Snaggetti von Zweifelheb. Weil das sind die einzig guten Chips. Bekomme ich jetzt meine 150 Franken? Ja, nachher. Wir filmen jetzt gerade mit dieser unglaublich tollen GoPro. Nein, Spaß! Mit richtig geile Kameras dabei. Und zwar einmal eine FS5 von Sony. Und der A7S von Sony. Was machen wir? Wir machen Timelapses. Wow. Toll. Und was wir genau in Basel machen, das erklärt euch jetzt der Noah. Und zwar sind wir unterwegs für mein neues Format. Oh mein Gott. Übrigens, wenn der Vlog online kommt, ist wahrscheinlich das Format online. Das heißt, schaut jetzt das Video beschränkt, dann Morgen findet ihr das. Gut, dann findet ihr das Video irgendwann in etwa 2 Wochen. Jedenfalls ist dann sicher unten in der Beschreibung. Und wir gehen heute die Eileen Fischer go interviewen, mal schauen, was sie für Content macht. Ja, komm, interessiert eh keinen. Du bist gerade hinter dem Licht, das heisst, du gehst in diese Seite und lässt nicht an meine Kamera an. Jetzt machst du deine Anmoderation, damit alle schon wissen, um was es gehen wird in deinem Video. Okay, das bringe ich an. Was du findest, ist eine Kamera. Ich weiß, super gefährlich. Hey und herzlich willkommen zu dem unglaublich neuen Format. Nein. Hey und herzlich willkommen zum ersten Video von dem neuen Format Flip and Chips. Ich gehe eure Lieblings-YouTuber besuchen oder YouTuber, die spannenden Content machen, da muss ich. Und wir finden uns heute in der ersten Folge in Basel. Ja, ich weiss, Basel unter Führung zeigen ist nicht gerade unbedingt der gute Einstieg. Aber mehr als Brücke haben wir auch nicht gerade. Also, wir sind in Basel. Basel. B-Roll! Noah, schaut euch das mal an. Und bist du stolz darauf, dass du jetzt gerade deine Seele an Snaggetti verkauft hast? Chill mal, ich versuche nur ein Format zu finanzieren, das cool ist, ja. Cooles Format mit Snaggetti, ja, ist klar. Schaut mal, wir sind jetzt beim Dreh vom Noah im Video und es sieht halt schon cool aus. Steht das als nächstes bei dir auf der Interviewliste irgendwelche DJs? Nein. Ich möchte mich wirklich auf dem Kanal nur mit Hip-Hop beschäftigen, also wirklich nur mit Hip-Hop. Aber ich höre nur Hip-Hop. Wie es denn aussieht, wenn es fertig ist, das sehen wir auf dem Kanal von Noah. Also nicht nur mal ein Abo da und ich gehe jetzt wieder hinterher Fokus pullen und die Kamera verschieben. Also bis später. Hey, der Dreh in Basel ist fertig und der Noah ist immer noch bei mir. Ich werde einfach nicht los. Wir sind jetzt nach Zürich gefetzt. Und die einen können sich schon vorstellen, wo wir hingehen. Nein, nicht zu laut. Wir gehen zu unserem geehrten YouTuber-Kollegen, der Ronny. Und zwar sind wir in der Fusion Arena. Und was wir nicht machen, das verrate ich euch grad. Ciao. Ist gut? Wo? Wo du gehst? Nein! Wir hätten eigentlich ein grosses Geschütz mitnehmen können. Aber ich glaub, das sieht echt traurig aus zwischen all dem guten Equipment. Das ist das WC. Ah, okay. Es ist ein bisschen laut drin, wir machen jetzt eigentlich gerade einen Windtest. Und mit Windtest meine ich wirklich Windtest. Wow, es ist jetzt schon relativ spät am Abend. Der Ronny ist jetzt dabei, der Arena die letzte Schliff zu geben. Morgen ist Pressekonferenz für Medien. Bis dann soll das wieder alles laufen. Hure geil, dass wir wieder da sein können. Merci Ronny für den. Ey, ich muss sagen, ich bin mega, mega fasziniert von der ganzen Sache. Ohne Witz. Puff. Er ist jetzt zum ersten Mal da gewesen, ich habe es schon gekannt. Und ich würde sagen, merci fürs Zuschauen von diesem Vlog. Wenn dir so Vlogs gefallen, dann lass mich das wissen. Das ist wieder mal so ein Testvlog nach langer Zeit, weil ich habe schon lange keinen Vlog mehr gemacht und Vlogs sind jetzt nicht so gut angekommen. Also, wenn dir das gefällt und du mehr von denen willst, schreib's unten in die Kommentare. Und jetzt würde ich sagen, merci. Wir sehen uns bestimmt irgendwann in der Fusion Arena. Ciao.